Herr, mein Gott, ich komme vor Dich in Demut und voller Ehrfurcht, denn Du bist der Hirte meines Lebens. Du führst mich auf grüne Weiden und leitest mich zu stillen Wassern. Du sorgst für mich und schenkst mir Ruhe und Erquickung für meine Seele in Zeiten der Dunkelheit und der Bedrängnis. Wenn die Schatten des Lebens mich umgeben, fürchte ich mich nicht, denn Du bist bei mir. Dein Stab und Helmstecken trösten mich und geben mir Kraft. Du bist mein Beschützer und mein Fels, auf den ich mich verlassen kann. Du bereitest einen Tisch vor mir, selbst in Gegenwart meiner Feinde. Du salzt mein Haupt mit Öl und lässt meinen Kelch überfließen. Deine Güte und Barmherzigkeit begleiten mich alle Tage meines Lebens. Und ich werde in Deinem Haus wohnen für immer. Herr, ich danke Dir für Deine Liebe und für Sorge, die Du mir jeden Tag schenkst. Ich bitte Dich, halte Deine schützende Hand über mich und führe mich auf Deinen rechten Faden. Stärke meinen Glauben und lass mich Deine Gegenwart spüren, selbst in den schwierigsten Zeiten. Ich vertraue darauf, dass Du mich führen wirst, wie ein guter Hirte seine Schafe führt. Lass mich in Deine Gegenwart Frieden finden und erfülle mein Herz mit Freude. Danke, dass Du mein Hirte bist. Im Namen Deines Sohnes Jesus Christus bete ich. Amen.